kannst du vielleicht entscheiden. Wenn die Popstars-Kandidaten nichts taugen, müssen halt die Juroren ran. Scharfrichter Lukas Hilbert schafft's mit Was ich an dir mag unter die ersten 10. Meine Seite, ich will mich über. Eigentlich sollte Vertigo ja der Teaser zum neuen U2-Album sein. Nur ist das dummerweise schon im Internet aufgetaucht. Die Single schafft eine New Entry auf der neuen. Für ihre Abschiedssingle haben Blue Stevie Wonder gesampelt, Curtain Falls, und das Quartett aus dem Kingdom verneigt sich auf der 8. Wer eine Platinplatte im Regal stehen hat, den bringt so schnell nichts mehr ins Wanken. Silbermond halten mit Symphonie, Platz 7. Haben soeben die zweite Single rausgehauen, aber eine geile Zeit hat die Hitlist schon jetzt. Perfekte Welle auf der 6. Mit seinem Album Encore ist Eminem soeben auf Platz 2 gegangen. Just Lose It hat dafür just 3 Punkte gelost und fängt sich auf Position 5. Mit Lose My Breath haben sich Destiny's Child die Nummer 4 geschnappt. Als nächstes knüpfen sich die drei Diven ihre Männer vor. Familienplanung ist angesagt. Der Fan, der in Janettes Wohnung eingebrochen ist, ist mit einer Geldstrafe davon gekommen. Jetzt bricht die Biedermann in die Charts ein. Run With Me, neu auf der 3. Baby, for all. Ein Löffelchen für die Mama, eins für den Papa und jetzt endlich auch mal eins für die Fans. Sarah Connor geht aus der Babypause direkt auf die 2 mit Living to Love You. Und wir kommen zu Platz 1 in der Hitlist Germany. Und jetzt wird's kompliziert. Denn dies ist der Song, den mein gesamter männlicher Bekannten- und Kollegenkreis auf einmal sogar in Form von Handywerbung akzeptiert. Ne? Ihr wisst ja, Handywerbung, diese penetranten Klingeltöne, wo man dann immer kleine Ausschnitte des Videos sieht. In diesem Fall viele schöne Frauen mit großen Popos und sehr, sehr kleinen Aerobic-Kostümen. Ja, Eric Prydz. Seitdem gehen sogar Klingeltöne nicht mehr auf den Sack. Die Single verkauft sich en masse und hier kommt sie rockfleißig weiter. Schönen Tag noch zu Platz 1 und der Hitlist Germany, Eric Prydz, Call on Me.